Miami Vice, zwei Cocktails in einem. Wir fangen mit unserem Erdbeer-Dakiri an. 4 CL Rum, 2 CL Limettensaft, 2 CL Grenadine, 4 Erdbeeren und Eis einmal durchmixen. So, jetzt Pina Colada. Jeweils 4 CL Rum, Cream of Coconut, Ananassaft, 2 CL Limettensaft, Eis wieder durchmixen. Und jetzt geben wir beides gleichzeitig in ein Glas. Das kann sowieso hier nebeneinander sein oder übereinander. Noch garnieren mit einer Erdbeere und Ananasblättern und schon habt ihr euren...